der Nacht. Wir sind eure Kinder. Wir erwarten den Tag. Bringt uns die Dämmerung, die den Weg zeigen mag. Euer Platz ist jetzt bei den Solari-Brüdern. Erhebt eure Stimmen. Reich die Sonnenkönige! Erhebt die Sonnenkönige! Erhebt die Sonnenkönige! Erhebt die Sonnenkönige! Erhebt die Sonnenkönige! So weiterso, du Hurensohn. Wenn ich hier rauskomme, rahm ich dir deine Pfeile in den Arsch. Ganz schön hitzköpfig. Hey, nicht anstacheln. Hilfe! Ja. Vielleicht können Sie es ziehen. Ziehen wir es durch. Gute Arbeit. Bis zum nächsten Mal. Das war echt krass, Lara. Wie zum Teufel kommst du hier rein? Ich hatte ein bisschen Hilfe. Grim? Ja. Er hat es nicht geschafft. Scheiße. Mann, ich dachte immer, den könnte nichts umbringen. Er hat sich geopfert, damit ich es hierher schaffen konnte. Ein Rettungshelikopter ist auf dem Weg. Sie halten Sam allein fest. Habt ihr Whitman gesehen? Er kam wohl nicht bis zu den Gästezimmern. Mr. Showbiz lässt es sich wohl gut gehen. Wir werden ihn finden. Und Sam auch. Aber von hier oben sind wir machtlos. Irgendwie kriege ich euch da schon raus. Okay. Wir müssen das Ding lockern. Los, Jungs. Nochmal. Okay. Bereit? Jetzt! Es ist sinnlos, Ray. Bereit? Jetzt! Er wurde los. Er war ein Motorrad. Sorgung ist der Re votiert. So! Ja! Die alte Herrscherin von Jahrzehnten... ... Hier wird's langsam instabil. Der Boden wölbt sich schon. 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 Der Boden wölbt sich schon.